Hallo ihr Lieben, ja, das ist mein Feuer zum Portaltag. Wer ist hier? Warte, ich schau mal, ob man hier... Ja, ist gleich besser. Hier ist der Louis. Da ist die Mia. Hinter mir steht, wie heißt der? Pablo. Und der Rex ist irgendwo da drüben. Und ja, mir ist auch sofort klar geworden, warum der Pablo so, wie sagt man, Respekt oder warum ihm das Feuer so unangenehm ist. Weil das die erste Kraft in seinem Leben ist, die ihm gegenüber nicht zurückweicht. Und er kennt nur Schwäche von der anderen Seite. Sonst nichts.